Nukes in Warzone, die höchste Killstreak und die krasseste Anerkennung, die man so bekommen kann. Willkommen zurück zu einem weiteren Video auf meinem Zweitkanal. Wir schauen uns heute an, wie man in allen Call of Duties die Nuke bekommen konnte, was für eine Killstreak man dafür gebraucht hat und wie generell die Nuke damals aufgebaut war. Das Ganze machen wir mit einem YouTube-Video von dem guten Honorary Plays, das heißt, wir reagieren nur drauf. Ich bin aber schon sehr, sehr gespannt, weil ich habe die ganzen alten Call of Duties nicht gespielt. Also für mich wird es was komplett Neues, für euch wird es wahrscheinlich ein bisschen Nostalgie. Ich bin aber wirklich schon sehr, sehr gespannt. Ich weiß auf jeden Fall, es gab Call of Duties, wo die Killstreaks in die Nuke-Streak mit einbezogen wurde. Warum? Da hat man doch wirklich jede einzelne Runde, wenn man es richtig angestellt hat, eine Nuke machen können, oder bin ich dumm? Also wirklich jede einzelne Runde eine Nuke, das war doch komplett easy damals, oder? Mit einer 25er Streak und dann hast du Chopper Gunner gehabt und die ganzen anderen Killstreaks, wo du Kills mitmachen konntest, das war ein kompletter Cheatcode, oder nicht? Wie dem auch sei, das Ganze schauen wir uns an. Ob es tatsächlich so war. Ich bin schon sehr gespannt. Let's go. Revolutionized Call of Duty and also birthed a whole entire new genre of player. The undisputed hardest kill streak to get has been in most Call of Duty. Oh, das war aus MGB 2019. However, they all function way differently from each other. From weird prerequisites, random luck, and even some being purchasable. Man kann die kaufen können auch noch? Okay, warte. Ich kann euch jetzt schon mal sagen, by the way, das erste Call of Duty, bei dem ich eine Nuke gemacht habe, war Black Ops 6. Das war dieses Call of Duty. Ich habe angefangen zu spielen Call of Duty mit MW 2019, da habe ich aber nie wirklich Multiplayer gespielt. Ich habe immer diesen Gunfight 2v2-Modus gespielt, aber sonst wirklich gar nichts. Und dann halt bin ich zu Warzone rüber geswitcht. Und Cold War danach habe ich nicht gespielt. Vanguard danach habe ich nicht wirklich gespielt. MW2 habe ich ein bisschen die Waffen gelevelt, aber nicht alle. Und MW3 war dann das erste Call of Duty, was ich dann so richtig gespielt habe, wo ich auf alle Tarnungen gegangen bin. Sowohl Multiplayer als auch Zombies. Aber dennoch irgendwie, meine höchste Streak war 18 oder sowas. Also in Multiplayer war ich immer richtig kacke. Aber dieses Multiplayer Black Ops 6 liegt mir diesmal richtig. Ich bin relativ gut, würde ich sagen, in Warzone. Aber in Multiplayer war ich nie wirklich gut, außer jetzt in diesem. Da habe ich jetzt schon 4 Nukes machen können in den letzten 10 Tagen oder sowas, seitdem das Game draußen ist. Deswegen, da bin ich relativ solid, würde ich behaupten. Aber so, davor bin ich Wild West gewesen. Schreibt mir gerne in die Kommentare, wann ihr eure erste Nuke gemacht habt oder ob ihr sie generell schon mal gemacht habt. Würde mich interessieren. Modern Warfare 2 Tactical Nuke. Gab es in MW2 erst die erste Nuke? Weil das war nicht das erste Call of Duty. Gab es davor nie Nukes in... Wie hieß denn das? Call of Duty 4 oder sowas, wie das hieß damals? Started the tactical nuke in Modern Warfare 2. This is potentially the most iconic kill streak in Call of Duty history. This is also the only nuke that has to be manually equipped in your kill streaks to be active. Oh mein Gott, was? Du hast es in deine Killstreak reinpacken müssen? Sonst hast du keine Nuke machen können? Das ist ja richtig krass. Weil jetzt bekommst du halt, du kannst halt drei Killstreaks, Verzeihung, kannst du auswählen. Und dann, wenn du halt 30 Kills machst, kannst du halt den Nuke machen. Aber damals war es halt so, dass du es ausrüsten musstest in deinen Killstreaks. Das ist interesting. Was hat man da genommen? Harrier Strike, Chopper Gunner und Tactical Nuke. Wenn du dann diese 7 Kills mit Harrier Strike hattest, dann war es eigentlich nur noch Cheatcode, oder? Also dann war es ja richtig easy. Weil da hast du einfach nur noch campen müssen und dein Harrier Strike hat halt die ganzen Kills gemacht, bis du 11 Kills hattest. Das waren ja nur 4 Kills. Und mit den Chopper Gun hast du die restlichen 14 machen können, oder? Easy wahrscheinlich. Hat man da sterben dürfen, though, während dem Chopper Gunner? Which may sound hard, but this is actually by far the easiest to get out of all the nukes on this list. Ja, safe, the reason for that being is because this is the only nuke that allowed your kill streaks to count towards not only other kill streaks, but the nuke itself. This created a meta where you have the 7... Okay, dann hat man sich wirklich hingelegt. Man hat nicht sterben dürfen, während man im Chopper Gunner war. Okay. Ist das kacke, wie einfach. What the fuck? Wie Cheatcode. Okay, dann hat man einfach across the map, hat man den Grenade Launcher verwendet. Dann bist du reingegangen in den Jet, wie auch immer der heißt. Ich habe ihn jetzt vergessen tatsächlich. Danach in den Chopper Gunner und dann hattest du Nuke. Du hast nicht einen Gegner gesehen und hast einen Nuke machen können, oder was? Wie krass, what the fuck? Nuke would end the game regardless of the score, which not all the nukes on this list were capable of. But to me, this made Modern Warfare 2 so much replayable because this was all I would grind back in the golden age of Call of Duty. It was kind of sad to not see this come to a Treyarch game until way later. Sehr krass. MOAB.
Was ist der Unterschied zwischen Nuke und MOAB? MW3, where we would get another nuke-like kill streak, being the MOAB. The MOAB, or Mother of All Bombs, was active for every single player Mother at of any all given bombs, moment, okay. but the only way to earn it was by a 25 kill streak. And that 25 kill streak had to be... Das heißt, jeder hat eine 25er Killstreak machen können. Du hast es nicht als Killstreak mitnehmen müssen. Okay, with all easy. guns, absolutely no kill streaks could be involved. Anyways, this was in the same game. Mit allen Waffen keine Killstreaks. Also okay, dann war es wahrscheinlich, dann wurde es so weitergeführt und das einzige Call of Duty, in dem das möglich war, dass du auch mit den Killstreaks Kill machen konntest, war dann wahrscheinlich MW2, oder? Wenn es in Nachfolger MW nicht möglich war, dann wird es wahrscheinlich nicht mehr zurückkommen, oder? For those that don't know, Specialist was a type of kill streak format that essentially replaced your kill streaks with perks. However, once you got to an 8 kill streak, you got every single perk in the game. So this was obvious. 8er Killstreak hast du dann alle Perks im Spiel, einfach Spezi-Bonus, oder was? Way to get MOABs, but still exponentially more difficult than the Modern Warfare 2 nuke. Okay, das heißt, du hast auch, wie hat er das gerade beschrieben, Spezialist hast du auch wählen können und dann hattest du keine Killstreaks, sondern du hattest Perks, je nachdem, wie viele Kills du gemacht hast. Und wenn du 8 Kills gemacht hast, hattest du dann alle Perks, die es im Spiel gab und damit warst du halt so Juggernaut-mäßig. Damit warst du dann halt komplett krass und hast dann easy die restlichen Kills für die 25 machen können, oder was? Okay. The biggest one is, despite being way more difficult to get than the nuke, it wouldn't end the game. Instead, das hat das Spiel nicht beendet. Like effect on the map wipes the whole enemy team and has an EMP effect for the next 60 seconds. Okay. And it also gave you and your team double XP for the remainder of the match. I do want to point out one last thing, and das that's Spiel nicht beendet, crazy. kill streaks and were actually point streaks, which may not sound like a big deal, but for those that don't know what a point streak is, it's like things like planting a bomb or capturing an objective would count as a point. But also, if you had Hardline Pro, every 2 assists you got would count as a point as well, which to me was actually a huge help of getting a MOAB. I remember several times not even running Specialist and being on a point streak and getting a ton of accidental assists with the Osprey Gunner that would carry me to a MOAB. Du hast keine 25 Kills machen müssen, sondern du hast 25 Punkte einfach nur gebraucht. Die hast du auch bekommen, indem du eine Flagge eingenommen hast, eine Bombe geplantet hast, 2 Assists bekommen hast und dann hast du easy die MOAB gehabt. Das ist ja krass. Ghost KEM Strike, noch nie gehört. MOAB habe ich schon mal gehört, aber KEM noch nie. The Chem Strike was in Ghost and has lots of properties that differentiate from all the other nukes on this list. The biggest one was there was actually more than just one way of getting one. Just like the MOAB, the Chem Strike was obtainable through a 25-point streak by any player at any given moment, Point Streak, but I bet a lot of people didn't know that you could get a Chem Strike from a care package. Now this is only available on the map Strike Zone, but another really cool effect was that if you got a Chem Strike on this map, whether it be from the care package or the 25-point streak, it would actually completely transform the map and create a new terrain for the rest of the game. Oh, wie krass ist diese Shotgun eigentlich? Oh, okay, das ist krass. Wenn diese Nuke dann gedroppt ist, hat es die ganze Map verändert, oder was? Das ist ja richtig cool. Nicht schlecht. I also want to mention that every single map in this game had some type of map-specific field order that shared the Chemstripe logo in a care package. I'll go ahead and mention that here too. Things like playing as Michael Myers, your Predator, or calling in a pack of wolves, and even an RNG slot machine effect that would give the map a crazy effect or ability. Maybe being able to get a Chemstrike in a care package is a little cheap feeling, but the other Chemstrike field orders were a lot of fun, even if they aren't really nukes. Advanced Warfare DNA Bomb. The DNA Bomb, I would argue, is pretty much the template for all the nuke streaks to come after. In Advanced Warfare, if you got 30 kills, you would get a DNA Bomb. 30 Kills? Now, notice I said kills and not points. Ich fand sowieso, 25 Kills fand ich schon immer komisch. Warum gab es damals eine Nuke, wenn du 25 Kills gemacht hast? Das ist irgendwie so... Warum 25? Warum nicht 30? Warum hat man so eine komische Zahl gewählt? 30 macht doch viel mehr Sinn. 30, wenn man drüber nachdenkt. 30 Kills in Folge ohne zu sterben ist halt so viel auch. Okay, da hat man wirklich Kills machen müssen. On top of this was in a game that only had score streaks and no specialist bonus or any type of alternative kill streaks would exist. Meaning that you had to get a 30 kill streak with no help along the way aside from your traditional kill streaks. DNA Bomb wouldn't end the game, but it did leave a green mist after wiping the enemy team that would stay the rest of the match. Das ist ja nervig. Infinite Warfare. De-Atomizer Strike in Infinite Warfare. Which, if I had to pick my least favorite nuke kill streak on this list, it's without a doubt this one. Let me explain. Warum? For starters, if you load up into a game and don't have an eligible weapon equipped and you get 25 gun kills without dying, you will not get a nuke. Now, what do I mean by eligible weapon? Well, for those that don't remember, this was during the variants era, and a variant was just a different iteration of a base gun that might have some buffs in some areas or special characteristics. And one of those special perks is Nuclear, which allows the player to get the nuke kill streak. Okay, du hast nur mit speziellen Skins, die du freischalten musstest, hast du eine Nuke machen dürfen.
Ich glaube, dürfen ist hier das richtige Wort. Das ist krass. Also du hast nicht mit deiner Standardwaffe es machen dürfen, sondern hast einen speziellen Skin dafür gebraucht, der halt ein spezielles Perk auf diesem Skin hatte und dann hast du eine Nuke machen dürfen. Okay, krass. Interesting. No matter what, no prerequisite required, but this means you have to get lucky in supply crates to land the gun you want with this perk added. Dass du Kisten aufmachen müssen und dann hatten manche von den Waffen halt nuklear dabei. Okay, krass. You can just level them up naturally and receive a nuke variant. I really don't remember exactly how you unlocked it if you didn't get it in a supply crate, but regardless, such a stupid way of getting the nuke. But once you jump through the hoops of getting the eligible gun, only the kills with that gun count towards the nuke. That means grenades, secondaries, and even melees will not count towards your 25 kill streak for the nuke. 25 gun kills with just that gun is the only kills that will count. Okay, du darfst wirklich nur mit dieser einen Waffe, wo die das Perk drauf ist, die Kills machen. Du darfst nicht auf deine Secondary switchen und damit einen Kill machen. Du darfst nicht auf deinen Knife switchen und damit einen Kill machen, sondern es muss mit dieser einen Waffe mit Nuklear-Perks sein. The atomizer would also end the game, so I guess that's cool. Okay, das hat das Game beendet. Also doesn't have specialists and require a specific gun. You could, in theory, call this the hardest nuke to get, but I still think it's pretty lame. There is a nice quality of life feature in Infinite Warfare where it shows exactly how many kills away you are from the deatomizer, but overall, this kill streak sucks. Ja, das juckt. Ich finde jetzt gerade ist es sehr gut geregelt. Auch wenn du nur einen Kill machst, steht über dem Screen, also ganz unten, steht ja jedes Mal, wenn du einen Kill machst, steht der Name von dem Gegner, den du gekillt hast. So, darauf wollte ich hinaus. Jetzt ist es aber so, dass nicht nur der Name da steht, sondern über dem Namen steht auch, wie viele Kills du gerade gemacht hast, ohne zu sterben. Auch beim ersten Kill steht da erster Kill. Beim zweiten Kill, zweiter Kill. Beim 20. 20. Kill. Das ist geil. Das finde ich sehr gut geregelt. V2 Rocket. On to World War II, where we have the V2 rockets. Just like Infinite Warfare, we have some prerequisites before you can even think of earning this kill streak. Yeah, I know, pretty lame. Anyways, the way you unlock to get a chance at getting a V2 was by prestiging every single division at least one. Du musst es auch freischalten. Du kriegst sie auch nicht standardmäßig frei. Now, if you played World War II, you would know the division system was probably the worst thing about the game, and being forced to nearly max out every single one was just adding insult to injury at this point. I will say I'll take this over being able to use only one gun that even count towards the kill streak. Okay, du hattest, was waren das jetzt, 4 oder 5 Divisions hattest du und du musst bei jedem von denen mindestens einmal Prestige machen, also mindestens einmal Level 55 erreichen und dann Prestige klicken, damit du die Nuke freigeschalten hast und sie machen darfst. Okay? Ganz komisch, ganz komisch. But there was one other way of getting the V2 and that was an infected. I'm not exactly sure how, but if you survive long enough, you would get a care package, and that care package could potentially have a V2 to end the game. That's how I understood it, but I'll be honest, I never played World War II Infected, so please correct me if I'm wrong. The V2 functions similar to a MOAB that it didn't end the game and took 25 kills, not much else to it. Weird. Okay, Modern Warfare 2019, ganz regulär die Nuke. Modern Warfare 19 had a nuke kill streak that was pretty simple. 30 kills without dying, only gun kills with absolutely zero prerequisites or any type of workarounds necessary. On top of this, you could actually get the nuke another way, and that was in Ground War. If you dominated all 5 capture points for a specific amount of time, a DEFCON nuke countdown would start, and if your team held the objectives for that duration, your team would win via a nuke. Okay, true. Dann kann ich mich auch erinnern. Es gab ja diese ganz großen Maps, wo es 5 Objectives gab, und wenn dein Team alle 5 einnimmt, hast du auch automatisch einen Nuke, aber das würde ich jetzt nicht zählen. Das würde ich jetzt nicht sehen. This is where probably getting a nuke was the easiest because you just had way more opportunities for kills that can camp and spawn. Safe, dass sie ja full campen können. Okay, das hast einfach nur 30 Kills gemacht. Killstreaks haben nicht gezählt. Du hast Spezialist hast du gehabt, dass du halt dauerhaft alle Perks hast und sowas. Ganz geil. Holt ihr auch wieder die Nuke? Okay. Fun fact, the nuke wasn't in Cold War at launch and was not only added to the game later, but for a minute there was only available in a specific game mode. I think this kind of proves how reluctant zwar nicht von Anfang an drinnen, ist das kacke. Alter, Nuketown. This is also the very first nuke in a Treyarch game. During the 80s action hero event, we got a new mode called Die Hardpoint, which was simply cranked and hardpoint put together. Anyways, in this mode, for whatever reason, if you got a 25 gun kill streak, you would get the nuke kill streak. So this was pretty hard, since in Cranked you would get a timer of 30 seconds after each kill, and if you didn't get a kill within that 30 seconds, you would die. Also in this game mode, the nuke didn't end the game. However, just a month or two later, they added the nuke to the game in all modes excluding Ranked. This one was pretty identical to Modern Warfare 19's nuke, and that required 30 gun kills and ended the game. And I'm pretty sure 30 meint you could actually use the War Machine to get kills that counted towards the nuke, if I'm not mistaken. Was ist das für eine Waffe? What the fuck? For grinding nukes in Cold War. V2 Rocket in Vanguard.
The Vanguard V2 is pretty much exactly the same as the last 2 nukes on this list, requiring 30 gun kills as usual, but there was also a special way of getting the V2 on the Champions Hill game mode, which was actually a pretty decent game mode that's exclusive to Vanguard. It was like a tournament-style 2v2 with several... Ich muss euch ehrlich zugeben, ich habe in Vanguard nicht eine einzige Runde gespielt. Ich weiß nicht mal, ob ich mir das Spiel gekauft habe, muss ich ehrlich zugeben. Ich habe jeden einzelnen Tag, ich habe so unfassbar viel Warzone gespielt, ihr habt keine Ahnung. Aber ich hatte auch immer alle Tarnungen, weil ich Zuschauer hatte, die mir gerne Tarnungen erspielt haben. Ich hatte viele Mods und sowas, die das gerne gemacht haben. Ich persönlich habe das wirklich eine Zeit lang gar nicht gemacht, bis MW3, bis letztes Jahr. Ab da habe ich es immer alles selbst gemacht, auch dieses Jahr komplett selbst und sowas. Aber ich glaube, Vanguard habe ich mir nicht mal gekauft. Ich weiß nicht mal, wie das Spiel war. Ich sehe das gerade das erste Mal. Teams involved and you got money to buy upgrades between your rounds as you progressed. But if you saved a whopping $25,000, you were able to simply buy a V2 in between rounds and end the game immediately. I totally forgot about this before making this video. Ist das kacke. Code Mobile, da gibt es auch sowas? Thought these next 2 were necessary to lump together. Requiring a 25 kill streak on Call of Duty Online with nothing but guns, I had a hard time finding any footage for this. And it was all in Mandarin, and also like the Call of Duty wiki gave me a bunch of conflicting information. But I do know that for Call of Duty Mobile, it's only 20 if I'm not mistaken. 20 and there was Call of Duty Mobile, okay. And that you had to actually be level 20 as well, so another kind of like weak Du musst auch mindestens Level 20 sein, krank. You probably play against actual bots when you first start out, so they don't want to just hand you a nuke when you get on the game. But nothing crazy going on here, but figured I'd mention them both. Wie krass ist diese Shotgun? I'm lumping MW2 and MW3 together because it's pretty much the MW2 und exact same MW3? kill streak. The MGB requires a 30 gun streak and ends the game just like all the other nukes. 30 Kills, ja, ganz regulär. For a very brief time, they replaced the MGB with the DNA bomb. Das habe ich auch mitbekommen. Warum haben sie das geändert? And the DNA warum war plötzlich DNA-Bombe drin? Kill streak that wiped the enemy team, left that green gas, but didn't end the game. Then a few Aber weeks auch later, cool they eigentlich. returned to the MGB. However, you can still get a DNA bomb in a private match for some reason. I don't know, it seems like a little wishy-washy for me, and it doesn't really make much sense at all. But as of right now on pubs, you can get the MGB, but I don't think you can get the DNA bomb. Ah, Warzone Champions Quest, das ist auch so geil. Also, als die das erste Mal eingefügt haben in Warzone 2, das war Al-Mazrah noch. Ich kann mich noch dran erinnern, wir haben uns direkt am ersten Abend dran gesetzt und wollten unbedingt diese Nuke holen. Wir haben es direkt geschafft als einer der ersten weltweit und das hat sich so krass angefühlt. Heutzutage habe ich schon irgendwie, keine Ahnung, 100 Nukes gemacht oder sowas. Also das ist nicht mehr so schwer, vor allem jetzt mit Rebirth Island. Rebirth Island macht diese Nukes unfassbar einfach. Also wirklich, da kann man fast jede Runde eine Nuke holen, wenn man eine anständige Lobby findet. Deswegen, ja, aber generell, das war so geil damals in Warzone. Wow. But since I talk a lot of Warzone on here, I feel like it was necessary. The Champions Quest was added as a part of Warzone 2. So gut gewesen. Auch diese Idee war nice. 5 Wins musst du einfach in Folge machen und das haben sie uns nicht gesagt. Das war einfach random. Irgendwer hat das random herausgefunden. Warte mal. Wieso ist da plötzlich eine Krone auf der Karte? Warum kann ich hier was aufnehmen? Warum stehen da plötzlich Elemente so mäßig? Das hat man einfach random herausgefunden. Das war so geil. Wirklich eine Woche oder sowas hat es gedauert, bis man das herausgefunden hat. Das war so cool. Und das war halt so, also das war einfach schlau. Auch, dass du so diese 3 Elemente, die haben alle 3 was anderes zu tun und dann musst du sie zusammenbauen in einer Nuke und die Nuke musst du dann scharf machen und dann 2 Minuten verteidigen. Das war einfach smart. Also wirklich geiler Move von denen gewesen. Ich sag wirklich, Nukes haben Warzone 2 gerettet, sonst hätte keine Sau mehr Warzone 2 gespielt. Niemand. And requires a lot of patience, but that's probably the easiest part about this nuke. Once you start the contract, you and your squad have to go on a scavenger hunt to assemble pieces of the nuke scattered across the map, and these elements gave you a negative effect like being shown to everyone on the map, taking random damage, and also like this weird shockwave effect. Anyways, you have to assemble these elements at a designated bomb site in the late game, but then you have to arm and defend that bomb site until it detonates. And then you get some really crazy exclusive rewards that like barely anyone has. There's also a resurgence. Ja, es haben doch schon sehr viele und die sind schon sehr arsch. Also die Rewards, die man für eine Nuke in Warzone bekommt, die waren schon sehr kacke. Am Anfang war es geil, da hat man so einen Skin bekommen mit so einem schwarzen Mantel. Da hat man richtig Angst vor dem Skin gehabt, weil am Anfang war das richtig exklusiv so. Ey, Bro, pass mal auf, der da vorne hat einen Nuke-Skin, lass mal ein bisschen ruhiger spielen. Weil damals so ganz am Anfang, wenn man schon im ersten halben Jahr, sage ich sogar, eine Nuke gemacht hat, dann wusste man, okay, ist ein sehr guter Spieler.
lass mal Abstand halten. Das wusste man wirklich. Version of this nuke, which is pretty similar, but Kann jetzt even wieder more auferstellen, das ist irgendwie difficult kacke. somehow. I know I've tried this Nee, ist viel multiple leichter, ich times and it schwöre, just viel never leichter. goes well. You have to get like the perfect lobby for it. I could go more into detail about the Warzone nuke, but I figure most of you watching this are here for the multiplayer side of things. I do want to leave you with the Warzone nuke is probably one of the greatest things ever added. Es ist so gut, es ist wirklich sehr gut. Es ist sehr, sehr gut. Das schockiert mich immer noch, dass man in MW2 so leichte Nuke bekommen hat. Also da hat wirklich ja jede Sau eine Nuke machen können, oder? Da hast du nur einmal diese Killstreak davor bekommen müssen, diese 7er Killstreak und dann war es ja easy. Dann hast du danach Chopper Gunner und dann hast du Chopper Gunner und das beides gleichzeitig aktiviert auf einer schön offenen Map, wie zum Beispiel hier Rust und dann war es ja easy. Also krank. Wusste ich nicht, hatte ich nicht auf dem Schirm, trotzdem sehr, sehr geil. Ich hoffe natürlich, das Video hat euch gefallen. Mir auf jeden Fall, gar keine Frage. Ich werde auf jeden Fall ein Like da lassen. Nämlich absolute Legende, der gute Ordinary. Lasst bei ihm auch noch ein Like da. Lasst bei mir noch gerne ein Abo da, wenn ihr es noch nicht gemacht haben sollt. Schaut, wie gesagt, gerne auf Twitch vorbei. Und wir sehen uns auf jeden Fall im nächsten Video.